Ja, hallo Freunde, herzlich willkommen. Ich wollte heute mal ein Taschenmesser zeigen, und zwar ein Victorinox in der 58 mm Variante in einer Sonderedition. Den genauen Titel, den seht ihr jetzt hier. Ja, fangen wir mal an mit der Klinge. Klein, scharf. Ne? Hier in der Klingenwurzel steht Victorinox. Mal gucken, kriegt er das hin? Ja. Dann haben wir hier eine Nagelfeile mit einem Schlitzschraubenzieher oben drin. Ne? Also ich sag mal so, die Mörderschrauben kann man jetzt hiermit bestimmt nicht festzurren, aber so für Kleinigkeiten garantiert gut. Ups. Dann haben wir hier auf der anderen Seite eine Schere, die auch sehr gut schneidet. Und hier, Moment, einmal die Pinzette und Zahnstocher, die üblichen Verdächtigen. Jetzt gucken wir uns mal diese Schmetterlinge an und das, ja, Herzchen. Das Taschenmesser habe ich übrigens meiner Freundin gekauft. So, und ja, sie hat sich tierisch gefreut. Dann einmal das Victorinox Kreuz in Blau-Weiß. Hat auch was. Hier nochmal die Schmetterlinge. Schön filigran verziert. Sieht wunderbar aus. Und dann hier nochmal hinten eine auf dem Rücken. Erinnert mich irgendwie an, weiß ich nicht, an Meißner Porzellan oder so. Aber ihr hat es gefallen und das ist die Hauptsache. Ne? Gucken wir hier nochmal. Das ist so ein Standard in Rot, so ein klassisches, von der Funktion her identisch. Und ja, so als EDC für Schlüsselbund nicht schlecht dabei zu haben. Ja, gucken wir hier nochmal. Hier auch so kleine Herzchen irgendwie noch ja, angedeutet. Nicht schlecht. Okay, dann bedanke ich mich ganz herzlich fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Und tschüss.